아멘. 한 주간 잘 지내셨습니까? Hattet ihr eine gute neue Woche? 이번 주가 특별히 좀 많이 더웠는데 그래도 다들 좋은 모습으로 뵙게 돼서 감사합니다. Und diese Woche war es ziemlich sehr heiß, aber ich bin froh, dass ich euch alle hier sehen kann. 그러니까 독일이 에어컨 보급률이 2024년 기준으로 19%밖에 안 돼요. Und es gibt im Zustand zu 2024 gibt es ungefähr nur 19% von Klimaanlagen. in 그러니까 이렇게 막 Deutschland. 40도까지 올라가면 많이 힘들죠. Und deswegen ist es sehr schwer für Leute, wenn es bis zu 40 Grad hochgeht. 그래도 그렇게 많이 아프신 분 없이 이렇게 볼 수 있어 감사합니다. Aber ich bin froh, dass es euch allen dennoch gut geht und ich euch alle hier sehen kann. 어제 최고로 더웠는데 렘넌트 데이로 이렇게 모였더라고요. Und gestern war eines der heißesten Tage, aber wir haben uns versammelt für das Remnant Day. 무더위도 우리 렘넌트 운동을 막을 수 없구나 답을 얻었습니다. Und ich habe daraus meine Antwort erhalten und gesehen, auch in dieser Hitzewelle können wir uns mit den Remnants versammeln. 좀 더워서 이번 주 금요일에 지역 다락방을 좀 쉬었어요. Und weil es so heiß war, hatten wir am Freitag die örtliche Tarakbang Gottesdienst hatten wir nicht gehalten. 저는 더우니까 배려해서 쉰다고 했는데 예배를 기다리고 있었더라고요. Und ich hatte schon vorher gesagt, weil es zu heiß ist, werden wir heute den Gottesdienst nicht feiern. Aber es gab Leute, die dennoch gewartet haben. 아이고 날씨에 내가 흔들리면 안 되는데 앞서서 내가 괜히 흔들렸구나 이런 생각을 했습니다. Und ich dachte mir, dass es sollte eigentlich nicht Schwieriges sein, auch in der Hitze den Gottesdienst zu feiern. 전도운동에는 어떤 것도 문제가 되지 않는 줄 믿습니다. Und ich glaube daran, dass diese Evangelisierungsbewegung nichts aufhalten kann. 그런 가운데 오늘은 주 안에서 기뻐하라라는 제목으로 우리가 말씀을 확인하고자 합니다. Und deswegen werde ich euch das Wort geben mit der Predigt Freut euch im Herrn. 오늘 이렇게 주일학생들 보니까 자기 이름의 의미가 뭔지 이렇게 물어보더라고요. Und heute habe ich auch gesehen von den Kindern der Sonntagskirche, sie haben sich gegenseitig gefragt, was für eine Bedeutung hat dein Name? 대체적으로 부모님들이 믿음 안에 있으니까 믿음의 이름들이었어요. Und weil es meistens, die Eltern sind meistens gläubig und deswegen hatten sie auch Namen, die aus dem Glauben kommen. 그러면서 지난주에 있었던 에바브로디도가 아프로디테를 사모하는 그런 이름에서 그리스도를 사모하는 이름으로 변화된 것을 전달하는 그 내용을 잠깐 들었습니다. Und wir haben auch kurz uns darüber unterhalten, wie der Name Epaphroditus eigentlich aus dem Namen kommt, derjenige, der von Aphrodite geliebt wird. Aber das hat sich verändert zu dem Namen, der von Christus geliebt wird. 우리가 과거에는 세상을 위해 살았다면 이제 주 안에서 주를 위해 사는 최고의 축복된 인생임을 확신합니다. Und es segne euch im Namen des Herrn, dass wir jetzt unser Leben so ändern können, dass wenn wir vorher für die Welt gelebt haben, jetzt für Christus leben können. 예전에는 에바브로디도 같은 사람이 대단하다 이렇게 조금 이해했었습니다. Und vorher hatte ich dachte mir, Epaphroditus ist eine sehr beeindruckende Person. 그런데 복음을 깨달아 가다 보니까 에바브로디도가 대단한 게 아니라 그리스도를 알면 당연히 그렇게 살 수밖에 없음을 다시 한번 확인하게 됩니다. Aber es war nicht, dass Epaphroditus eine sehr beeindruckende Person ist, sondern weil er Christus hatte er keine andere Wahl, als so zu leben. 어제 날씨가 더운데도 우리 프랑크푸르트에서 2시간 반 차로 오고 우리 진재욱 집사님 가정도 토요일 날 아침에 출발해서 왔더라고요. Und obwohl es gestern auch so heiß war, hatten wir Familien, die dennoch diesen ganzen Weg auf sich genommen haben und mehr als 2 Stunden hierher gefahren sind. 근데 그 집에 큰딸 예린이가 항상 교회에 오면 청소를 해요. Aber die Tochter ist immer, wenn sie in die Kirche gekommen ist, hat mitgeholfen aufzuräumen und zu putzen. 참 자녀 교육을 잘 시킨다 이런 생각을 했습니다. Und ich dachte mir, sie hat wirklich ihr Kind gut aufgezogen. 다른 사람을 배려하고 또 하나님의 성전을 사모하는 아이로 키우고 있구나. Sie lässt ihr Kind so aufwachsen, dass ihr Kind auch sehr Respekt vor anderen Leuten hat und auch Respekt vor Gottes Tempel. 그래야 우리가 세상을 살릴 서밋으로 준비되기 때문에 그렇습니다. Denn nur so können wir zu Summits werden, die die Welt retten können. 나만을 위해 사는 인생이 아니라 그리스도 예수의 복음을 위해서 다른 사람을 위해서 배려할 수 있는 그러한 서밋들이 많이 일어나기를
주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn, dass ganz viele Summits auferstehen können, die an Gottes Wort festhalten und an 바울도 Christus 그렇고 festhalten. 에바브로디도도 그리스도를 아니까 하나님 앞에 헌신하는 것을 기뻐했지요. Und es gab viele Leute, die das Evangelium kannten, zum Beispiel wie Paulus und Epaphroditus. 오히려 그걸 통해서 감옥에 갔는데 감옥 안에서 오히려 감옥 밖에 있는 사람들에게 기뻐하라고 얘기합니다. Und obwohl sie eigentlich im Gefängnis waren, hatten sie dennoch die ganze Zeit Kontakt zu außerhalb. 왜냐하면 이들이 그 전에 복음 없이 살았던 삶을 알고 있었기 때문에 그렇습니다. Und obwohl sie in solchen schlechten Verhältnissen waren, waren sie dennoch glücklich, weil sie wussten, wie ihr Zustand davor war, als sie das Evangelium nicht hatten. 하나님을 모를 때는 세상이 말하는 것을 얻기 위해서 세상적인 노력과 열심으로 살았는데 부활하신 그리스도를 만나고 그들의 삶이 완전히 변화가 된 것이죠. Denn bevor sie Christus getroffen haben, haben sie sich immer die ganze Zeit darauf fokussiert, wie werde ich in der Welt anerkannt, wie werde ich mächtig in der Welt. Aber nachdem sie Christus anerkannt haben, haben sie dieses Glück und diese Freude da drin. 그러면서 참된 것과 거짓된 게 무엇이라는 것을 알게 된 겁니다. Und sie wissen daher auch, was falsch ist und was wahr ist. 복음 모를 때는 거짓된 걸 위해서 내 인생을 다 허비했다는 것을 깨닫게 된 거죠. Und sie haben auch realisiert, bevor sie das Evangelium realisiert hatten, haben sie die ganze Zeit ihre Energie in etwas hineingesteckt, was eigentlich falsch war. 이제 주 안에서 이제 하나님의 것을 보니까 참된 인생을 발견하게 된 겁니다. Aber weil man in dem Herrn wirklich das Wahre sieht, kann man sein wahres Leben in dieser Wahrheit weiterleben. 그래서 주 밖에 있는 모든 것이 거짓된 것임을 알게 된 겁니다. Und letztendlich realisieren sie, alles, was außerhalb des Herrn ist falsch. 주 안에 있는 것만 참된 것임을 알게 된 것이죠. Und sie realisieren, nur das, was im Herrn ist das einzig Wahre. 많은 사람들이 세상에서 가르쳐준 대로 열심히 성실히 최선을 다해 살아가는데 왜 내게 문제가 오는지를 모릅니다. Und viele Leute hören auf die Worte der Welt und leben fleißig, geben ihr Bestes und versuchen alles mit ihrer eigenen Kraft, aber sie verstehen nicht, wieso sie trotzdem diese Probleme haben. 오히려 행복해지려고 발버둥을 칠수록 더 어려워져요. Und je mehr sie versuchen, glücklich zu werden und die ganze Zeit alles mit ihrer eigenen Kraft zu lösen, wird es nur noch schlimmer. 세상에서는 눈에 보이지 않는 이 영적인 세력, 사단의 존재를 얘기해 주지 않기 때문에 그렇습니다. Denn es wird den Menschen nicht darüber in der Welt geredet, dass es Satan gibt, eine Person, die versucht, uns aktiv in Unglück zu stoßen. 눈에 보이지 않게 사람을 멸망으로 끌고 가고 있는 존재가 어떤 것인가를 모르니까 열심히만 살다 보니까 어려움을 당하는 거예요. Und sie wissen auch nicht, dass es ein Wesen gibt, Satan, der versucht, die Menschheit in die Desaster zu stecken. Und deswegen wissen sie das nicht und leben die ganze Zeit weiter in diesem Problem. 그러다 보니까 사람들이 하나님은 우리에게 구원을 베푸시고 그 저주와 재앙에서 축복하신 하나님이신데 하나님을 미워해요. Aber eigentlich hat Gott uns gerettet und hat uns den Segen gegeben, aus diesem Leid und aus dieser Sünde herauszukommen. Aber die Menschen verstehen das nicht und hassen Gott. 뭔가 하나님은 믿는다고 하면서 사단의 실존을 모르니까 사단이 사실은 우리를 멸망길로 끌고 가는데 잘 모르니까 자꾸 하나님을 원망하는 거예요. Und manchmal denken sie glauben an Gott, aber weil sie da nicht an Satan denken, wenn dann Probleme auf sie zustoßen, sagen sie, das sei Gottes Schuld. 성경에선 정확하게 말하고 있습니다. Aber in der Bibel steht es ganz genau. 원래 하나님과 함께했던 인간은 하나님의 모든 축복을 받았던 존재였습니다. Denn der Mensch war eigentlich mit Gott und der Mensch hatte all den Segen von Gott erhalten. 하나님의 형상으로 창조될 만큼 존귀한 존재였죠. Denn er wurde nach Gottes Ebenbild erschaffen. 그런데 사단에게 꾀임에 속아가지고 하나님 앞에 범죄하게 된 것입니다. Aber weil sie sich von Satan täuschen lassen haben und verführen lassen haben, haben sie eine Straftat vor Gott gemacht. 그때부터 이 세상에 죄와 저주와 지옥 권세가 들어오게 된 겁니다. Und ab dem Zeitpunkt begannen alle Flüche und alles Leid der Menschheit in dieser Welt stattzufinden. 그 사단과 저주와 재앙에서 어느 누구도 나올 수 없기 때문에 하나님께서 오셔서 직접 그 문제를 해결하신 것이죠. Und weil kein Mensch aus diesen Flüchen und aus diesem Leid von Satan entkommen kann, ist Gott als Mensch auf diese Welt gekommen. 십자가의 죽으심이 바로 사단의 머리를 완전히 박살내시고 우리를 구원의 길로 완전히 인도하시는 축복의 길을 여신 것입니다.
Und er ist am Kreuz gestorben und hat komplett den Kopf des Satans zerstört und dadurch uns den Weg zu der vollständigen Rettung gegeben. 그래서 모든 사람은 예수 그리스도를 통해서 그 축복을 누릴 수 있도록 길을 열어놓으신 거예요. Und daher hat er uns einen Weg geöffnet, wie jeder Mensch diesen Weg zu Gott finden kann, zu Christus, damit wir Gott treffen können. 그런데 지금은 세상에서 예수 그리스도를 말하지 못하게 만듭니다. Aber jetzt zur Zeit in der Welt sehen wir, dass die Leute versuchen, nicht über Jesus Christus zu reden. 우리를 멸망으로 끌고 가고 있는 사단 얘기는 안 하면서 하나님만 미워하도록 만들어놨어요. Und Satan herrscht in dieser Welt und versucht uns aber nur in Zerstörung und Unheil zu bringen und versucht uns davor abzuhalten, an Jesus Christus zu glauben. 심지어 교회에서도 이 사단의 얘기하지 않습니다. Und auch in den meisten Kirchen reden sie nicht über Satan. 그러니까 윤리 도덕적인 얘기밖에 할 수밖에 없죠. Und deswegen können sie nicht anders, als über sehr oberflächliche Dinge zu reden. 사단은 그걸 두려워하지 않습니다. Aber Satan hat keine Angst davor. 오직 예수 그리스도만 두려워할 뿐입니다. Er hat einzig vor Jesus Christus Angst. 그래서 그리스도만 모르게 만드는 거예요. Und deswegen sollten wir uns zu Christus sehen. 그리고 교회를 다녀도 그리스도께서 가르쳐 주신 것에 집중하지 않고 다른 거 하게 만듭니다. Und aber es gibt so viele Leute, wenn sie zum Gottesdienst gehen und zur Kirche gehen, halten sie an so vielen Dingen fest, außer an dem Wort von Christus. 교회 안에서도 하나님 주시는 말씀의 성취를 나누고 내 현장에 하나님이 어떻게 이끌어 가시는지 그걸 얘기하지 않아요. Und in den meisten Kirchen reden sie auch nicht über das Wort von Gott und wie er sein Wort in Erfüllung gehen lassen wird. 세상적인 거, 다른 거 얘기 실컷 하다가 가는 겁니다. Denn sie reden ganz viel über weltliche Dinge, über Moral und dann letztendlich gehen sie nach Hause. 그러니까 실제 우리의 마음속에는 자꾸 다른 게 들어가는 거예요. Und deswegen kommen die ganze Zeit in unsere Herzen andere Dinge hinein. 그러니까 교회 안에 세상적인 게 너무 많이 들어와 버린 거예요. Und deswegen auch in der Kirche kommen in uns weltliche Dinge hinein. 그러니까 우리 렘넌트들이 학교 가고 현장 나가면 세상이 더 커 보이는 거예요. Und deswegen, wenn unsere Remnants dann in die Schule gehen, in die Welt hinausgehen, sieht das so aus, als würde die Schule und alles in der Welt viel mächtiger und besser erscheinen als das in der Kirche. 왜냐하면 성경에서는 하나님이 전능하신데 막상 내 현실은 하나님이 안 보이거든요. Weil in der Bibel wird gesagt, dass Gott mit uns ist, aber in unserer Realität sehen wir ihn nicht. 그러다 보니까 현실을 따라가게 됐다 보니까 현실의 노예가 돼버리는 거예요. Und dann folgen wir der Realität und letztendlich werden wir zu Sklaven der Realität. 그래서 특별히 2026년도에는 우리 안에 그리스도께서 가르쳐 주신 망대를 세워서 하나님이 가르쳐 주신 것에 집중하길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn, dass ihr vor allen Dingen in diesem Jahr 2026 ein Wachtum erstellen könnt, wo ihr wirklich die Dinge genießen könnt, die Gott euch beigebracht hat. 참 감사한 건 교회 중직자분들이 대표 기도하면 교회 말씀의 흐름과 교회의 흐름들을 같이 놓고 기도하는 게 참 감사하다 생각이 듭니다. Und ich hatte den Gedanken, dass ich sehr dankbar dafür bin, dass unsere Kirchenältesten, wenn sie gemeinsam für uns beten, dass wir alle in demselben Fluss des Wortes sind. 왜냐하면 하나님의 말씀 속에 있어야 내 삶이 의미가 있는 겁니다. Denn wir müssen in Gottes Wort sein, damit auch unser Leben eine Bedeutung hat. 우리 마음대로 신앙생활하는 게 아니라 말씀을 따라 인도받는 거예요. Denn wir führen unseren Glaubensweg nicht so, wie wir wollen, sondern wir führen es nach Gottes Wort. 하나님 살아계시니까요. Denn Gott ist lebendig. 하나님이 안 계신다면 내 마음대로 살아도 되겠죠. Aber wenn Gott nicht lebendig ist, dann könnten wir auch so leben, wie wir wollen. 하나님 우리를 축복하길 원하시고 축복의 길로 인도하고 계시는 것입니다. Aber Gott möchte uns segnen und er führt uns auf den Weg des Segens. 이걸 바울과 에바브로 디도가 발견한 겁니다. Und das wusste Paulus und Epaphroditus. 그래서 사도 바울이 오늘 다른 거에 속지 말고 주 안에서 기뻐하라라고 말한 겁니다. Und deswegen hat der Apostel Paulus auch gesagt, verlasst euch nicht auf andere Dinge, sondern verlasst euch einzig auf den Herrn. 막상 우리가 감옥에 있으면 어떻게 되겠습니까? Denn letztendlich, was passiert? 뭔가 내 실패감과 낙심함에 붙잡힐 수도 있을 거 아닙니까? Denn wenn etwas nicht so funktioniert für uns, dann fällt es uns schwer, daraus zu entkommen. 왜냐하면 우리 안에 그게 기준이 돼 있기 때문에 그래요. Denn in uns ist es so verankert. 뭔가 세상적으로 성공한 것이 응답이고 뭔가 세상적으로 조금 뒤처지는 게 실패라고 생각하기 때문에 그렇습니다. Denn wir vergleichen uns immer in der Welt. Und wenn wir mit der Welt mitkommen und vorantreten, dann denken wir, dass wir erfolgreich sind. Aber wenn wir ein bisschen nachgehen, dann denken wir, dass wir versagt haben. 이제 우리는 우리 안에 모든 기준을 무너뜨리고 하나님의 말씀이 참됨을 세우시길 주님의 이름으로 축복합니다.
Und deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass ihr alle eure Vorurteile und eure Standards, die ihr in eurem Kopf habt, komplett zerstört in dem Namen des Herrn und euch einfach nur auf das Wort Christi verlässt. 그러니까 바울은 감옥에 갇힌 게 낙심이 아니라 말씀 성취 중에 하나임을 확신한 겁니다. Und deswegen war Paulus, obwohl er im Gefängnis war, hatte er nicht Sorgen, sondern er hatte diese Sicherheit in Gottes Wort. 여러분들 주 안에 그리스도 예수 안에 있는 게 맞다면 어떤 상황과 문제 속에서도 속지 마시고 내 기준에 속지 마시고 하나님의 말씀 성취 속에 있음을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn, dass wenn ihr wirklich in Christus seid, in dem Wort des Herrn seid, dass ihr euch in was für einer Situation ihr euch auch befindet, ihr euch nicht täuschen lässt und einzig auf Gottes Wort euch fokussiert. 사단은 자꾸 세상 기준을 가지고 우리가 실패했다고 생각하게 만들어서 자꾸 다른 거 하게 만들기 때문에 그렇습니다. Denn Satan möchte uns die ganze Zeit täuschen und versucht uns die ganze Zeit diese weltlichen Standards und das alles anzueignen. 하나님은 처음부터 세상을 승리할 수 있는 답을 주셨어요. Aber Gott hat uns von Anfang an die Antwort gegeben, wie wir in der Welt erfolgreich sein können. 하나님 주신 답은 안 붙잡고 자꾸 세상 방법을 따라가니까 자꾸 어려워지는 거예요. Aber wir versuchen nicht die ganze Zeit in Gottes Wort festzuhalten und die Antworten, die er uns bereits gegeben hat, sondern wir versuchen die Antworten in der Welt zu finden und deswegen haben wir Schwierigkeiten. 첫 번째입니다. Das ist der erste Punkt. 주 밖에 있는 것은 모두가 재앙이기 때문에 그렇습니다. Denn es passiert so, denn weil alles, was außerhalb des Herrn ist, ist Unheil. 창세기 3장의 시작이 어떻게 됐습니까? Wie war der Anfang von Genesis Kapitel 3? 하나님이 하지 말라고 한 걸 사단이 뱀의 몸속에 들어가서 하게 만드는 거예요. Denn denn das, was Gott gesagt hat, dass wir das nicht tun sollen, das hat die Menschheit getan. 그로 인해서 인간의 모든 저주와 재앙이 들어오기 시작한 겁니다. Und von dem Zeitpunkt hat es angefangen, dass über die ganze Menschheit die Desaster und Flüche angefangen haben. 하나님 필요 없고 너를 위해 살라고 얘기하는 거예요. Ihr braucht Gott nicht und ihr solltet für euch selbst leben. 너가 하나님이 될 수 있다는 거예요. Du kannst ein Gott werden. 너가 존귀하다는 거예요. Und du kannst allmächtig werden. 그러면서 하나님 없이도 살 수 있도록 만드는 겁니다. Und so versucht Satan, sie zu täuschen, dass ihr auch ohne Gott leben könnt. 마치 윤리 도덕을 지키면 하나님 안 믿어도 되는 것처럼 만들어 버렸어요. Und sie haben sie denken lassen, dass sie auch alles machen können ohne Gott. 우리는 정말 하나님이 무엇을 말씀하고 계시고 실제 영적인 것이 어떤 것인가를 정확하게 알아야 될 것입니다. Und ihr solltet wirklich wissen, was Gott euch gegeben hat und worüber Gott eigentlich spricht. 그러면서 영적인 축복이 아닌 육신적인 축복을 위해 살도록 만드는 거예요. Und deswegen sollten wir nach den geistigen Segen suchen und nicht nach den physischen, materiellen Segen. 당장에 예배하는 거, 주를 위해 헌신하는 거 눈에 보이지 않거든요. Denn es gibt so viele Dinge, weil wenn wir versuchen zu beten und den Gottesdienst zu feiern, das sind alles nicht Dinge, die wir direkt physisch sehen können. 당장에 세상 나가서 돈 버는 것은 실제 내 몸에 주어지니까 사람이 자기도 모르게 그렇게 갈 수밖에 없는 거예요. Aber wenn wir in die Welt hinausgehen, wir bekommen Lohn dafür, das, was wir geben und leisten. Und deswegen gehen die Menschen eher dorthin. 그러다 보니까 어느 날 네피림 문화에 사로잡혀 버리는 거예요. Und dann ab einem Tag fangen sie an, sich komplett in dieser Nephilim-Kultur zu verfangen. 분명히 하나님께서는 우리를 통해서 세계복음하기를 원하시는데 나의 성공만을 위해 살게 만드는 거예요. Denn Gott möchte, dass wir für die Weltevangelisierung leben, aber die Menschen fangen dann an, nur für ihren eigenen Erfolg zu leben. 특별히 우리 후대들은 세계복음화할 렘넌트들로 키우시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn, dass wir unsere nächste Generation wirklich so aufwachsen lassen können, dass wir die Menschen retten. 그러니까 세상에 만들어 놓은 올무 틀 함정에 가둬버리는 거예요. Und deswegen wird man gefangen von den Fallen, die Satan aufgestellt hat. 유럽의 전통 문화 자세히 보시기 바랍니다. Und ihr solltet euch die Traditionskultur in Europa sehr gut anschauen. 하나님을 떠나서 무언가 불안함 속에서 다른 걸 붙잡기 위해서 만든 문화들이 굉장히 많아요. Denn es gibt sehr viele Kulturen, die gemacht worden sind, wo man wirklich da rein sich hineinsetzt, dass man gar keine Konzentration mehr auf Gott hat. 그게 이제 전통으로 와 있는 거죠. Und das ist aber eine Traditionskultur. 하나님이 아닌 다른 무언가를 의지하기 위해서 만들어 놓은 것들이에요. Und es ist eine Kultur, die gemacht worden ist, damit man sich auf andere Dinge komplett konzentrieren kann, außer an Gott. 교묘하게 사단이 하나님을 떠나서 네피림 문화 속에 붙잡아버린 겁니다.
Und Satan versucht somit, uns zu täuschen, uns von Gott zu trennen und uns in diese Kultur hineinzuversetzen. 어느 누구도 이 시스템과 그 삶에서 나올 수가 없는 거예요. Aber keine Person kann aus dieser Kultur, aus diesem System entkommen. 사단이 장악해 놓은 그 시스템에서 나올 수 없도록 만들어버린 겁니다. Denn Satan hat das System so gemacht, dass man nicht alleine mit seiner eigenen Kraft daraus entkommen kann. 그래서 우리는 성경에서 정확하게 말씀하신 복음이 무엇이고 사단이 어떤 존재인가를 정확하게 알고 복음을 위한 전도자의 삶을 사시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass ihr wirklich realisieren könnt, was in der Bibel euch beigebracht wird und dass wir wirklich wissen, wer Satan ist und dass wir das Leben als einen Evangelisten leben können. 내가 세상 문화에 빠져 있냐 안 빠져 있냐를 점검하는 것 중에 하나가 있습니다. Und das allererste ist, dass wir überprüfen müssen, ob wir selbst in der Kultur der Welt gefangen sind. 첫 번째가 그리스도의 이름에 감동이 없어요. Und zwar das erste ist, ob wir gerührt sind, wenn wir den Namen des Herrn Jesus Christus hören. 두 번째로 하나님의 말씀이 살아있는 말씀이 아니에요. Und dann das zweite ist, dass wir sehen müssen, dass Gottes Wort lebendig ist. 기도할 때 실제 하나님이 응답한다는 확신이 없어요. Aber sie haben meistens keine Gewissheit, dass Gottes Wort lebendig ist und es wirklich wirkt. 이걸 반대로 우리는 빨리 회복해야겠습니다. Aber andersherum sollten wir das sehr schnell wiederherstellen. 예수 그리스도가 나의 참된 구원자요, 나의 참된 주인이 되길 원합니다. Denn wir wollen, dass Jesus Christus mein wahrer Retter, mein wahrer Herr wird. 하늘과 땅에 있는 것들과 땅 아래에 있는 모든 것들이 무릎 꿇는 그 이름. Denn es ist der Name, wo alle Wesen im Himmel als auch auf der Erde niederknien. 어찌 보면 교회 오래 다닌 사람들이 그 이름 앞에 무릎 꿇지 않아요. Aber wenn man sieht, manchmal die Leute in der Kirche sogar verneigen sich nicht vor diesem Namen. 알기는 아는데 내 삶이 그렇게 되질 않아요. Sie wissen zwar davon, aber ihr Leben ist nicht so. 그러니까 겉모습은 교회만 다니는 거지 실제 응답을 다 놓칠 수밖에 없는 삶인 거예요. Von außen sieht es so aus, als würden sie zur Kirche gehen, aber realistisch gesehen halten sie nicht an diesen Antworten fest. 그러다 보니까 교회가 복음을 막는 경우가 더 많습니다. Und deswegen gibt es öfters Fälle, wo die Kirche das Evangelium aufhält. 그래서 언약 잡은 여러분들이 그러한 교회를 살려내고 그러한 현장을 살려내는 전도자로 부름받았음을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass ihr als Evangelisten berufen worden seid, die solche Kirchen retten und heilen können. 그럼 두 번째로 주 안에 있는 것은 영원한 생명이 되는 것입니다. Dann kommen wir zum zweiten Punkt. Denn das, was im Herrn ist, ist ewiges Leben. 요한복음 3장 16절에 이렇게 말씀하고 계십니다. Denn in Johannes Kapitel 3, Vers 16 steht geschrieben. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. Denn also hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, auf dass alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. 17절에 더 중요한 말이 있어요. Und in Vers 17 steht etwas noch Wichtigeres. 하나님이 그 아들을 세상에 보내신 것은 세상을 심판하려 하심이 아니요 그로 말미암아 세상이 구원을 받게 하려 하심이라. Denn Gott hat seinen Sohn nicht in die Welt gesandt, dass er die Welt richte, sondern dass die Welt durch ihn gerettet werde. 아멘. Amen. 하나님은 공포감을 조성해서 우리를 혼내시는 분이 아니라 우리에게 구원을 베푸시는 사랑의 하나님이심을 기억하시기 바랍니다. Ich hoffe, ihr erinnert euch daran, dass Jesus auf diese Welt gekommen ist, nicht um uns zu urteilen, sondern um uns zu retten. 그래서 우리를 살리려고 주신 말씀이에요. Und deswegen, das ist das Wort, das er uns gegeben hat, um uns zu retten. 그런데 그것만 안 하는 거 있죠. Aber es gibt viele Leute, die genau das nur nicht tun. 어렸을 때 우리 자녀들 키울 때 하지 말라는 것만 하는 것처럼 Und es ist genauso, als ich früher meine Kinder aufgezogen habe, dass die Kinder genau das getan haben, was ich gesagt habe, dass sie es nicht tun sollen. 그래서 우리는 2026년 성삼위 하나님의 보좌의 능력이 실제 내 삶에서 누려지는 축복이 시작되길 원합니다. Und deswegen hoffe ich, dass 2026 ein Jahr wird, wo wir die Dreifaltigkeit Gottes und die Kraft des Throns in unserem Leben genießen können. 여러분 지나온 과거가 세계 복음화를 위한 발판임을 기억하시고 미래에 대한 축복 속에 오늘을 주셨음을 지금 누리시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr es wirklich genießen könnt, dass Gott uns die ganzen Lösungen gegeben hat und uns diese Springbretter gegeben hat. 자칫 잘못하면요, 내가 마치 실패한 것처럼 오늘 놓치길 때가 너무나 많아요. Denn es gibt öfters Tage, wo wir manchmal denken und uns täuschen lassen, dass wir heute versagt haben. 내가 어제까지 무너져 있다고 할지라도 오늘 힘을 내면 됩니다. Und auch wenn ich gestern vielleicht versagt habe, sollte ich heute neue Kraft haben.
하나님은 그 모든 것을 회복시킬 수 있는 능력의 하나님이시거든요. Aber Gott war eine Person, die das alles beschützen kann und er hat diese Kraft. 그래서 실제 우리가 싸워야 될 건 공중의 권세 잡은 이 흑암과의 싸움임을 기억하시기 바랍니다. Und ihr solltet euch daran erinnern, dass der wirkliche Kampf mit demjenigen ist, der Herrscher der Luft und Erde. 우리는 사람을 미워하거나 사람과 싸우는 사람들이 아니에요. Denn wir sind nicht Menschen, die versuchen, mit anderen Menschen zu kämpfen. 사람들의 관계를 무너뜨리고 가정의 관계를 무너뜨리는 흑암이 무너지도록 기도하는 겁니다. Denn wir beten dafür, dass die ganzen dunklen Mächte zerstört werden, die menschliche Beziehungen und auch menschliche Beziehungen zerstören oder Familien zerstören. 안 그러면요, 여러분 마음 생각이 사단이 만들어 놓은 게 꽉 붙잡혀 버려요. Denn wenn wir nicht darauf achten, dann werden alle unsere Gedanken, die in unserem Herzen sind, komplett verändert von Satan. 미워하지 말라고 했는데 미워하면요, 자꾸 그 사람의 생각이 나요. Denn wenn man anfängt, eine Person zu hassen, hat man kontinuierlich nur diese Gedanken. 영적으로 보면 사실은 내가 거기에 붙잡혀 있는 거죠. Aber wenn man es geistlich sich betrachtet, dann ist man da 우리는 빨리 해방돼서 그리스도께서 가르쳐 주신 것을 붙잡으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und es liegt euch im Namen des Herrn, dass wir schnell daraus gerettet werden sollen und schnell an diesen Dingen von dem Herrn festhalten. 왜냐하면 하나님께서 영력과 지혜와 체력과 경제력과 인력을 주시겠다고 약속하셨어요. Denn Gott hat uns versprochen, dass wir diese Kräfte bekommen, die geistliche Kraft, die intellektuelle Kraft, die körperliche, relationale und wirtschaftliche Kraft. 우리가 살아가야 할 방향을 정확하게 주신 겁니다. Denn er hat uns all die Kräfte gegeben, damit wir leben können. 그래서 하나님이 원하시는 삶들이 있는 성전이 우리 안에 회복되길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass wir zu einer Kirche auch werden können, die diese 3 Vorhöfe wiederherstellen können. 그래서 아침에 눈을 뜨면 다른 거 생각하지 마시고 성삼위 하나님께서 지금 나와 함께 하시는 것을 누리시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass wenn ihr morgens aufwacht und eure Augen aufmacht, dass ihr nicht an andere Dinge festhält, sondern als allererstes die Dinge genießen könnt, die der dreieinige Gott euch gegeben hat. 미워하는 사람 생각하지 마시기 바랍니다. Und ich hoffe, ihr denkt auch nicht viel darüber nach, über die Leute, die ihr nicht mögt. 오히려 축복해줘야 돼요. Ihr solltet sie umso mehr segnen. 그래야 하나님이 준비해 놓으신 길을 갈 수 있기 때문에 그렇습니다. Denn nur dann kann man den Weg gehen, den Gott für euch vorbereitet hat. 그래야 여러분들이 가는 그 길이 하나님의 영원한 작품이요 기념비가 되기 때문에 그래요. Denn nur dann wird der Meisterwerk, den Gott euch gegeben hat, zu einem Meisterwerk. 저와 여러분이 이렇게 엄청난 하나님의 축복이 있는데 그거 안 붙잡고 자꾸 다른 거에 내 마음과 생각을 빼앗기니까 진짜를 놓치게 되는 겁니다. Denn Gott hat uns eigentlich so einen großen Segen gegeben. Aber weil wir uns von der Welt täuschen lassen, dass wir so viele Dinge nicht besitzen, lassen wir uns tatsächlich davon täuschen. 이 더운 날 오늘 예배하러 온 여러분들이 정말 하나님의 축복받은 사람임을 믿습니다. Ich glaube auch daran, dass an diesem heißen Tag, aber ihr seid dennoch hierher gekommen, um den Gottesdienst zu feiern, dass ihr wirklich von dem Herrn gesegnet seid. 에어컨도 없는 교회 몇 분이나 오실까 했는데 한 분도 안 빠지고 다 오셨어요. Und es ist eigentlich eine Kirche, wo wir auch keine Klimaanlage, aber dennoch sind wir hier und feiern den Gottesdienst. 아, 이분들은 사람을 위해서 신앙생활하는 게 아니라 정말 하나님 앞에서 예배하신 분들이구나. Und ich dachte mir, dass wir wirklich Gemeindemitglieder sind, dass wir nicht vor Menschen den Gottesdienst feiern, sondern wahrlich vor dem Herrn. 그렇기 때문에 우리가 다른 것만 하지 않으면 돼요. Und deswegen brauchen wir nicht andere Dinge zu tun. 이제 그리스도께서 가르쳐 주신 거, 그리고 말씀의 성취가 어떻게 되는지, 그리고 지금 하나님께서 나와 어떻게 역사하고 계시는지 그걸 계속 기도하고 묵상하시고 인도받으시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr wirklich daran festhalten könnt und Antworten erhalten könnt und euch darauf fokussiert, was Christus uns gelehrt hat und wie die Erfüllung des Wortes ist. 그러면 주 안에서 삶이 기쁨을 찾게 되기 때문에 그렇습니다. Denn dann kann man dann kann man realisieren, dass das Leben im Herrn Freude ist. 1절에 보니까 주 안에서 기뻐하라고 말하고 있습니다. Denn im Vers 1 steht geschrieben, freut euch in dem Herrn. 어떻게 보면 명령할 정도로 기뻐하라고 얘기한 거예요. Und es steht auch geschrieben, dass ihr so erfreut sein sollt, dass man sich sogar davor sorgt. 바울도 그리스도께서 가르쳐 주신 그 안에 붙잡혀 있으니까 감옥도 문제가 되잖아요. Aber weil er an dem Wort von Christus festgehalten hat, obwohl er in einem Gefängnis war, hatte er keine Sorgen. 내가 어떤 문제에 있다는 것 자체가 내가 그 문제에 붙잡혀 있는 거거든요. Und er hat sich auch nicht davon täuschen lassen, dass er gerade in einer sehr schwierigen Situation ist. 우리는 성삼위 하나님과 지금 함께하고 계시는 겁니다. Denn der Herr, der dreifaltige Gott, ist jetzt mit uns. 그 모든 것을 통해서 나를 축복하실 하나님을 기대하시기 바랍니다.
Und ich hoffe, dass ihr wirklich hohe Erwartungen auch daran habt, was Gott für euch vorbereitet hat. 그러니까 이 안에 있으니까 바울은 복음을 위해서 수고한 것이 수고가 아니라 오히려 안전함이라고 얘기한 거예요. Und deswegen, weil er in diesem Evangelium drin ist, hat er auch gesagt, dass das Evangelisieren auch keine Last ist, sondern eher ein Schutz und Sicherheit ist. 복음을 위한 수고가 가장 안전한 길임을 기억하시기 바랍니다. Und ich hoffe, ihr erinnert euch daran, dass der beste Schutz und die größte Sicherheit ist, das Evangelium zu verkünden. 그래서 나의 학업, 나의 기능, 나의 산업이 복음과 연결이 돼야 돼요. Und deswegen sollte mein Studium, meine ganzen Arbeiten, Fähigkeiten mit dem Evangelium in Verknüpfung sein. 전도와 선교와 연결이 돼야 돼요. Und die Türen zur Evangelisierung und Missionierung müssen sich öffnen. 안 그러면 열심히 했는데 남는 게 없어요. Denn wenn nicht, dann hat man sehr fleißig gearbeitet, aber letztendlich bleibst du mit nichts. 그러면서 2절에 개들을 삼가고 행악하는 자들을 삼가고 몸을 상해하는 일을 삼가라고 얘기하고 있습니다. Und deswegen steht in Vers 2, nehmt euch in Acht vor den Hunden, nehmt euch in Acht vor den böswilligen Arbeitern, nehmt euch in Acht vor der Zerschneidung. 빌립보 교회에서도 바울이 복음을 전해하고 갔는데 바리새인들 출신 또 유대교 출신들이 들어와서 자꾸 다른 복음을 얘기하는 거예요. Und in der Philippi-Kirche sind die ganze Zeit auch andere Leute von außerhalb gekommen und haben über andere Dinge geredet. 율법주의자들이 와서 복음 아닌 다른 걸 자꾸 얘기한단 말이에요. Und diejenigen, die sehr verankert waren in Gesetzen und Regeln, haben die ganze Zeit versucht, den Leuten darüber etwas zu lernen. 신비주의자들이 복음 아닌 다른 걸 자꾸 얘기한단 말이죠. Und diejenigen, die auch an verschiedene Theorien glauben, sind in die Kirche hineingegangen und haben versucht, das hier die ganze Zeit mit die Leute zu 그걸 überzeugen. 바울이 개라고 표현했습니다. Und Paulus hat das als Hunde bezeichnet. 이건 집 안에서 키우는 그 개 말고요. Es ist nicht ein Hund, den wir zu Hause als Haustier haben. 저 들판에서 길들여지지 않고 오로지 먹고 살기 위해서 자기만을 위해서 살아가는 그런 야생 동물을 얘기하는 겁니다. Denn er redet hier über wilde Tiere, die draußen herumirren und sich wirklich nur darauf fokussieren, was sie essen und trinken können. 동물은 그럴 수 있지만 하나님의 형상 닮은 인간이 개처럼 살면 되겠습니까? Denn Tiere können so sein, aber wie können die Menschen, die nach dem Ebenbild von Gott geschaffen worden sind, wie Hunde leben? 그래서 자기들이 유익한 걸 위해서만 살아가는 거예요. Und sie leben nur für die Vorteile, die sie haben. 그럼 겉으로는 선한 걸 얘기하면서 마음속으로는 다른 사람을 미워하고 범죄하며 살아가는 거예요. Und von außen sieht es so aus, als würden sie die ganze Zeit über andere Dinge reden, aber eigentlich reden sie die ganze Zeit nur über Regeln. 좀 더 깊이 신비하게 되어지면 몸을 상해하기도 해요. Und es ist, wenn man weiter hineingeht weiterhin als die Theorie, ist es etwas, was auch eine Person innerlich verändert. 신앙생활에는 신비로운 것도 있습니다. Und in dem Glaubensweg gibt es auch etwas, was 근데 그 신비도 하나님의 말씀 성취를 위한 신비지 다른 게 아니에요. und ja, ist mystisch. 그래서 자칫 신비주의가 돼버리면 나의 감정에 치우쳐서 신앙생활을 하게 되는 거예요. Und wenn man die ganze Zeit aber auf die Mystiken achtet, dann hält man an seinen eigenen Emotionen fest und nicht an Gottes Wort. 그래서 우리는 말씀을 중심으로 신앙생활하는 게 중요한 겁니다. Und deswegen ist es wichtig, dass wir uns orientiert an Gottes Wort den Glaubensweg halten. 그러면서 사도 바울이 3절에 뭐라고 얘기합니까? Und was hat dann der Apostel Paulus in Vers 3 gesagt? 하나님의 성령으로 봉사하며 그리스도 예수를 자랑하고 육체를 신뢰하지 아니하는 우리가 곧 할례파라. In Vers 3 steht geschrieben, denn wir sind die Beschneidung, die wir im Geist Gottes dienen und uns Christi Jesu rühmen und uns nicht verlassen auf Fleisch. 이제 예수 그리스도를 통해서 하나님의 성령이 함께 하신 게 맞다면 이제 성령의 인도를 받으시기 바랍니다. Denn wenn wir wirklich in Jesus Christus sind und das die Wahrheit ist, 성령의 인도를 받게 되면 어떻게 됩니까? dann sollten wir von dem Heiligen Geist geführt werden. Und was passiert, wenn wir von dem Heiligen Geist geführt werden? 그리스도 예수가 자랑스럽게 되어져요. Denn dann sind wir stolz darüber, über Jesus Christus zu reden. 여러분들 그리스도 예수가 나의 자랑이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wir segnen euch im Namen des Herrn, dass Jesus Christus euer Stolz wird. 결론입니다. Wir kommen zur Konklusion. 그래서 우리를 구원하신 하나님께 참된 경배와 찬양이 회복되어지는 예배가 회복되길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn, dass ihr wirklich Gott, der uns gerettet hat, die wahre Anbetung und den wahren Lobpreis wiederherstellen könnt. 만물이 복종하는 그 이름에 복종할 수 있어야 신앙이 시작이 되는 거예요.
Denn es ist der Herr, vor dem alle Wesen sich in der Welt verbeugen und wir sollten uns auch davor verbeugen. 하나님을 전적으로 신뢰할 수 있어야만 무릎 꿇을 수 있는 거죠. Und wir sollten ihm ja komplett vertrauen und ihm komplett glauben, damit wir uns auch vor ihm verbeugen und dienen können. 만물을 복종케 하신 그 그리스도가 나의 참된 주인이 될 때 그때부터 참된 기쁨이 시작되는 겁니다. Und es hängt, wenn wir wirklich uns darauf fokussieren, auf die wahren Dinge von Christus, dann fängt auch die wahre Freude für uns an. 그래서 2026년도에 우리는 다른 것이 아닌 그리스도께서 가르쳐 주신 것으로 망대를 세워 나가는 겁니다. Und deswegen sollten wir in dem Jahr 2026 ein Wachturm aufstellen, nicht mit anderen Dingen, sondern mit den Dingen, die Christus uns gelehrt hat. 그래서 아침에 눈을 떴을 때 성삼위 하나님께서 보좌의 능력으로 나와 함께 하시는 것을 시작으로 하루를 시작하는 겁니다. Und deswegen sollten wir, wenn wir morgens unsere Augen öffnen, damit anfangen, dass wir an dem dreifaltigen Herrn Gottes festhalten und an der Kraft des Throns festhalten. 낮에 보는 거, 듣는 거 주 안에서 보시기 바랍니다. Und auch die Dinge, die wir hören und sehen, sollten wir alle in den Augen des Herrn sehen und hören. 그러면 하루를 마무리하면서 하나님이 주시는 메시지들이 정리가 될 겁니다. Und dann am Ende des Tages sollten wir das Wort organisieren für uns, das, was Gott uns gegeben hat. 어떤 랩런트가 그런 얘기를 해요. Und ein Remnant hat einmal das hier zu mir gesagt. 세상에 굉장히 발전해가는 것을 보면서 우리 교회도 그걸 적용해야 되지 않겠냐고 막 얘기하더라고요. Die Person hatte darüber geredet, dass es in der Welt so viele Entwicklungen gibt. Aber sollten wir diese Entwicklung nicht auch in unserer Kirche anwenden? 그래서 맞는 말인데 한 가지 더 생각해야 된다. Und es stimmt schon, aber es gibt noch eine Sache, die wir dabei beachten müssen. 세상의 그러한 시간표를 보면서 성경에서 답을 찾아내야 된다. Denn wir sollten uns den Zeitplan in dieser Welt anschauen, aber wir müssen uns die Bibel betrachten. 안 그러면 자꾸 잘 되는 거 갖다 놓으면 어느 날 교회가 세상 것으로 가득 채워지게 되는 거다. Denn wenn wir dem Beispiel nachgehen, wie in der Welt und der Methoden der Welt nachgehen, dann sehen wir, dass unsere Kirche sich komplett verändert hat zu einer Kirche der Welt. 그래서 예배가 중요한 겁니다. Und deswegen ist das wichtig. 하나님이 주시는 말씀에서 답을 찾고 그 답으로 세상을 살려나가야 되는 거예요. Deswegen ist der Gottesdienst wichtig, dass wir die Antworten von Gott erhalten und mit diesen Antworten die Welt retten können. 어떻게 보면 하나님께서는 세계 복음하라고 세상에 많은 것들을 준비해 놓으셨거든요. Denn Gott hat uns für uns, damit wir die Welt evangelisieren können, viele Dinge in der Welt vorbereitet. 이제 복음 가진 사람들이 일어나서 하나님이 준비해 놓으신 걸 가지고 마음껏 세계 복음하면 됩니다. Und jetzt sollten wir mit dem Evangelium hinausgehen und wirklich so viele Leute evangelisieren, wie wir noch können. 그래서 문제, 사건, 위기 속에서 하나님의 망대가 세워지시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass ihr in Problemen, in Ereignissen und in Krisen Wachtürme auferstellen könnt. 그래서 예수 그리스도 안에서 기쁨이 회복되고 여러분 자신이 스스로 하나님의 축복의 힘을 얻으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass ihr in Jesus Christus die wahre Freude wiederherstellen könnt. 여러분이 왜 중요하냐면 여러분들이 하나님의 은혜 속으로 들어가시고 힘을 얻으셔야 여러분의 가정도 살릴 수 있고 여러분의 현장도 살릴 수 있고 이 시대를 살릴 수 있기 때문에 그렇습니다. Denn wieso ist es wichtig, dass ihr daran festhaltet? Weil wenn ihr in der Gnade und in der Kraft von dem Herrn seid, dann könnt ihr eure Familie, euer Umfeld und das ganze Zeitalter retten. 그래서 저는 모든 스케줄을 예배와 전도와 선교의 스케줄로 다 맞춰놨어요. Und deswegen habe ich all meinen Zeitplan orientiert an der Evangelisierung und Missionierung. 우선순위가 무조건 그겁니다. Und meine Priorität ist absolut das. 그러다 보니까 때로는 저의 삶을 이해 못하는 사람도 많이 있었어요. Und deswegen gab es auch sehr viele Leute, die mein Leben nicht verstanden haben. 근데 지금은 많이 이해해 주시고 기도해 주시더라고요. Aber jetzt verstehen die Leute das alles und beten viel für mich. 왜냐하면 여러분들이 이 땅에 사는 이유가 여러분들이 살아나서 여러분들의 가정, 가문, 후대 살리고 현장과 시대를 살려야 되기 때문에 그렇습니다. Denn ihr müsst das Wort erhalten, damit ihr wirklich eure Familie, euer Umfeld, die nächste Generation und die Welt retten könnt. 그래서 주 안에서 기뻐하고 그리스도 예수로 자랑하는 우리 모두가 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen segne ich euch im Namen des Herrn, dass ihr erfreut seid, dass ihr in dem Herrn seid und stolz seid, dass ihr Kinder von Christus seid. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 우리에게 예수 그리스도의 복음을 알게 하시니 감사합니다. Wir danken dir, dass du uns wissen lassen hast, dass Jesus der Christus ist. 이제 그리스도께서 가르쳐 주신 것으로 망대를 세우게 하여 주옵소서. Und wir wollen mit den Dingen, die Christus uns gelehrt hat, den Wachturm aufstellen. 이제 그리스도 안에서 기뻐하고 그리스도 예수를 자랑하게 하여 주옵소서. Und jetzt lass uns erfreuen mit den Dingen, die Gott uns gegeben hat und lass uns stolz sein über Christus. 그래서 언약 잡은 이분들을 통해서
가정, 가문, 후대가 살아나고 그들의 현장과 시대가 살아나게 하여 주옵소서. Und lass dadurch wirklich die Familie, das Umfeld und die nächste Generation und die Familienlinie wiederhergestellt werden. 예수 그리스도의 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Wir beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.